Also hier sind so viele, die schnarchen, aber sie sagen, hey, die sind so erregt, sagen, sie schnarchen nicht. Man hört, dass die Basisstation hier ist. Man hört, dass sie hier in der Nähe ist, das Erdgeschosswanderkomplex. Hier gibt es so viele Schnarchen, so Sachen, aber nee, sagen, die Basisstation ist nicht existent. Man braucht nur hinhören. Sachen, man braucht nur hinhören. Also die Basisstation ist existent. Das ist ohne Scheiß, Mann, echt wahr. Da wollen welche gegen meine Borde, die haben einen Schaden am Kopf, Mann.